Heute möchte ich euch ein wunderschönes Buch vorstellen. Ich habe dieses Buch vor ein paar Tagen geschenkt bekommen und es heißt Ein Himmel voller Segen. Geschrieben von Simone Heinze und Julia Fiedler. Es sind wahre Geschichten vom Segnen und Gesegnetwerden. Dieses Buch ist bereits ihr viertes gemeinsames Projekt und sie hätten nie geglaubt, dass sie mal ein Buch über den Segen schreiben. Und schon gar nicht, dass so viele Menschen an diesem Buch beteiligt sein würden und es mit ihren Geschichten bereichern. Sie schreiben, welche Erfahrungen sie mit dem Segen gemacht haben und mit dem Segnen. Und es ist ein wunderschönes Gemeinschaftswerk geworden. Ich werde euch ein kleines bisschen aus diesem Buch vorlesen. Gottes Segen ist etwas ganz Besonderes. Jeder von uns kann einem anderen Menschen Segen mit auf den Weg geben. Und gerade in Situationen, wo man nicht weiß, wo es hingeht oder wo man eine Reise vor sich hat, vor der man etwas Angst hat, gerade in solchen Situationen ist ein Segen besonders wichtig. Jeder von uns kann immer einen guten Segen gebrauchen, der einem ganz viel Kraft und Mut zum Weitermachen gibt. Und nun möchte ich euch einen Segen aus diesem Buch mit auf den Weg geben. Gottes Segen sei mit dir an jedem einzelnen Morgen, wenn du dein weiches Bett verlässt. Er begleitet dich durch den Tag mit Kraft, Freude, Mut und Zuversicht. Auch an den traurigen, weinenden, trost- und hoffnungslosen Tagen sei Gottes Segen ganz besonders mit dir. Er schenkt dir den festen Zuspruch. Gott heilt die verschwundenen Herzen und lässt auf Regen wieder die Sonne scheinen. Gottes Segen sei über dir wie ein bunt leuchtender Regenschirm. Er schenkt dir Schutz vor bösen Worten, vor verletzenden Gerüchten und Anfeindungen, aber auch vor deinen eigenen Schuldgefühlen und Selbstvorwürfen. Immer wieder darfst du seine Vergebung spüren und dir auch selbst vergeben. Gottes Segen sei in dir, wenn dich innere Einsamkeit überfällt. Er möge dein Herz erwärmen mit bedingungsloser Liebe. Dein Herz darf überlaufen und all das Gute verströmen, das dir im Leben schon begegnet ist. Tiefe göttliche Dankbarkeit erfülle dich. Gottes Segen umhülle deinen Körper, deinen Geist und deine Seele. Er heile dich innerlich und äußerlich und schenke deiner Seele viele Lichtstrahlen. Erfüttere deine Gedanken mit Worten der Bibel und der Worte von lieben Menschen. Angst, Sorge, Gedankenkreisen und Hoffnungslosigkeit sollen von dir weichen. Erheile deine Gebrechen. Gottes Segen umhülle dich mit Liebe und Frieden. So viel, dass du andere Menschen mit Liebe und Frieden beschenken darfst. So sei gesegnet.